diese Kulisse, ey, das ist krass. Und The Emptiness Machine ist einfach so ein unfassbar guter Song. So catchy. Und dann wirst auch nicht mehr los. Das brennt sich einfach rein. Es ist ein unfassbar krass geschriebener und unfassbar krass produzierter Ohrwurm. Du rechnest ja damit eigentlich, dass der Song richtig krass losgeht, nachdem Mike die Strophe eingesungen hat. Dann nimmt sich der Song aber nochmal zurück und gibt dem Ganzen nochmal so eine tiefe, softe Note, was ich unheimlich gut finde. Ich habe mir den Song ja so oft angehört und dieser Effekt, der hier auf Mikes Stimme liegt, das ist unfassbar schön. Das ist schön, wie Alex hier das fühlt. Da geht mir das Herz auf. Was da wohl gemeint ist. Ich muss hier die Drumtechnik von Colin loben. Das klingt unfassbar geil. Das ist ein unfassbar cooler Rhythmus und richtig geil gespielt. Einfach nur. Das klingt ja geil. I only want to be a part of something. Und die Fans singen das mit. Das gibt dem ganzen Jahr nochmal eine extra Portion Bedeutung. Einfach nur schön. Schön, wie Mike hier mitsingt. Ey, ohne Spaß, Mike, du kannst ruhig mehr singen. Ich liebe das. Ich liebe seine Stimme.
einfach nur krass. Mehr kann ich dazu nicht sagen. Also diese Kulisse ist ja unfassbar.